Oh, Helga, wir haben so viel Spaß. Ja, es muss auf ewig. Helga, komm nach Hause. Klaus, komm nach Hause. Ja, komm. Klaus, ich habe schlechte Neuigkeiten. Klaus, ich habe schlechte Neuigkeiten. Was ist los? Was ist los? Der Geflüchtig Mauer, will du und Helga sein Leben? Weil wir sehen, um nach West Berlin und Helga soll im Ost Berlin wohnen. Wir sehen, um nach Ost Berlin. Ich vermisse Klaus, rund um die Uhr. Da ist kein Glück im Ost. Ich vermisse Helga. Aber meine neue Freundin sieht auch lustig. Die Mauer ist gefallen. Jetzt habe ich die Möglichkeit, das Klaus zu sehen. Ich lache nicht meine Augen. Klaus, es ist so lange her. Hilda, willst du mit mich heiraten? Ja, natürlich. Mein Lieber. Ich vermisse. Ich vermisse. Nunl meine, wir sehen, wie Sie blaming haben. Und ich vermisse. Vielen Dank.